Hi guys, good morning. So guys, we are on the way. This is our train station here in Pictac. So we are waiting for our train. So mamasyal kami guys. Ayan o, Pictac Banhop. So it's 10:14, 10:13. So I don't know guys kung anong oras. So asawa ko ready na siya. Ready na asawa ko guys. So guys, yan ang train namin. Natin na siya. Late lang siya guys. Guys, sasakay na kami. Yan yung train namin. Papasyal-pasyal. Ayan. Sehen wir jetzt da drin ist. 15 Minuten, dort hatten Sie Chauffeur, oder? Hallo. Okay na kami. Sige mapon. Wo steht es schon? Das Gas gibt es ja nicht. Da müssen wir da hinten sitzen. Setz dich da hin. Hier? Warte mal. Lass uns mal auf die Seite sitzen. Da bist du am Wasser. Okay. Gibt es eine Fahrtrichtung oder Gegenfahrtrichtung? Das muss so haben, oder? Ja, so lieber. Servus. Servus.